Einmal eine Leasingtasche zum Mitnehmen. Hä? Genau das war meine Reaktion gsi, als ich letztens im Dönerladen war und das einer neben mir gesagt hat. Also ich meine, ich habe schon sehr viele gottlose Namen gehört für Döner. Aber so etwas, god damn! Es läuft einer rein, ich bin so dort, ich bin so am Handy wieder auf TikTok oder ein bisschen am Scrollen, ja, aha. Läuft einer rein, ich schau kurz rauf, denk mir nichts dabei. Der Dönermann fragt so: „Ey Bro, was kann ich dir machen?“ Er so: „Eine Leasingtasche zum Mitnehmen.“ Bro, das kannst du doch nicht sagen! Bro, der Dönermann und ich haben uns gegenseitig angeschaut, wir so: „Was meint ihr jetzt, eine Tasche oder ein Döner?“ Nein, so. Fragt er so mega lieb: „Entschuldigung, wollen Sie eine Tasche oder einen Döner?“ Und er sagt so: „Ja, einfach eine Tasche zum Mitnehmen und jetzt mach schnell.“ Wir schauen uns so gegenseitig an, wir so: „Hä? Hey Bro, meint das doch nicht ernst, oder?“ Also ich meine, nicht nur hat der Bruder seinen Döner, respektive seine Tasche, komplett auseinandergenommen. Ich meine, Cocktailsoße mit Käse, Mais, Gurke, Salat und kein Fleisch. Weiss, ich werde es bereuen, aber was ist der gottloseste Name, den ihr jemals gehört habt für Döner?